Sprühe dein Gesicht als erstes mit einem Primer. Schminke dein Gesicht jetzt großzügig mit einer dunkleren Foundation. Die Stirn, Nase und Wangenknochen hebst du mit einem dunkleren Contouring hervor. Jetzt verblendest du alles. Deine Augenbrauen betonst du mit einem Augenbrauengel oder Puder. Danach verteilst du etwas Fixierpuder auf dem ganzen Gesicht. Das sorgt für einen matten Teint und das Make-up hält besser. Vermische Orange und rote Aquaschminke zu gleichen Teilen. Verteile die Farbe mit Hilfe eines Make-up-Schwamms über die gesamte Augenpartie bis hin zu den Schläfen. Mit roter Aquaschminke tupfst du noch ein paar mehr Akzente auf. Betone das bewegliche Lid mit braunem und goldenem Lidschatten und verblende alles. Trage türkises Aqualiquid als etwas breiteren Strich auf dem unteren Lid auf und verblende mit dem Pinsel. Trage eine Mischung aus roter und brauner Aquaschminke auf deine Lippen auf. Nimm die weiße Aquaschminke und ziehe einen geraden, senkrechten Strich über die Stirn, die Unterlippe und das Kinn. Mit einem etwas breiteren Pinsel ziehst du unterhalb der Wangenknochen einen waagerechten Strich. Als Highlight setzt du jeweils drei türkise Punkte unter die weißen Striche. Auch über den Augenbrauen bis hin zur Schläfe setzt du kleine Punkte mit dem weißen Aqualiquid. Fehlen nur noch die künstlichen Wimpern. Schminke deine eigenen Wimpern noch kräftig mit Wimperntusche nach und sprühe etwas Fixierspray über das ganze Gesicht. Und schon bist du eine perfekt geschminkte Indianerin.